Hallo schöne Seele, ich begrüße dich ganz herzlich zu diesem Video, in welchem ich dir einen Einblick in die Channel News 68 mitgeben möchte. Da hat nämlich Saint-Germain über ein sehr spannendes Thema gesprochen, über den Seelenkompass und über den Übergang, über diese Zeit in diesem heißen Sommer, welche wir da gerade so zu erleben haben, zu bewältigen haben. Und ich möchte dir deswegen gerne ein paar Worte von Saint-Germain mit an die Hand geben. Danke fürs hier vorbeischauen auf meinem YouTube-Kanal. Danke für die vielen Kommentare. Das Miteinander diskutieren ist etwas sehr, sehr Wertvolles und ich danke natürlich auch vor allem für konstruktive und liebevolle Kommunikation. Ich freue mich auch über ein Däumchen hoch und wenn dir das Video gefallen hat, wenn du es teilst, damit auch Freunde und Bekannte von dieser Kraft von Saint-Germain ein bisschen was mitbekommen. Also jetzt viel Vergnügen mit Saint-Germain und danke, wie gesagt, fürs Zuschauen. Guten Abend. Guten Abend und herzlich willkommen, du wunderbare Seele, zu diesen heutigen Channel News, einem Live-Channeling mit Saint-Germain und mir, Adriana Meisser. Falls du heute das erste Mal hier mit dabei bist, es ist mir eine große Freude, dich hier begrüßen zu dürfen, in dieser immer größer werdenden Familie sozusagen oder eben auch Community, wie man sagt, von Menschen, die interessiert sind an Durchsagen, die von der geistigen Welt kommen, die sich um die Zeitqualität bemühen. Also um was geht's jetzt gerade für uns hier auf dieser Erde? Ich freue mich also wirklich sehr, mit dir gemeinsam heute in dieses Channeling einzutauchen, denn ich glaube, es wird uns allen richtig gut tun. Es ist ja mächtig viel los auf unserer Erde. Ich habe im Vorfeld zu diesem Channeling noch so ein bisschen rumgefragt, sag mal, was beschäftigt dich gerade so, wo stehst du gerade an? Und das Spannende war, viele haben mir Ähnliches geantwortet. Also eigentlich ist es ja gar nicht so spannend, ne? Weil wir sitzen ja alle im gleichen Boot. Aber es ging bei vielen wirklich darum, mit Gefühlen konfrontiert zu werden, die man irgendwie das Gefühl hat, das passt alles gar nicht zu mir. Wo kommt denn jetzt diese Angst her? Oder wo kommt jetzt diese Eifersucht her? Wo kommt jetzt dieser Neid her? Oder überhaupt, was ist eigentlich hier los? Und mal sehen, ob sich die geistige Welt auf diese Thematiken einlässt. Ich sehe aber da schon aus dem Augenwinkel, der Chat läuft ganz wunderbar. Ich will doch da mal kurz reinschauen und sehen, oh meine Güte, so viele wunderbare Seelen. Wie schön. Und ihr sagt einander immer Hallo. Das ist so schön. Und teilt mit, wo ihr denn her seid. Das ist mir immer eine große Freude, das im Anschluss zu lesen. Also, nur weiter damit. Schön bist du da, liebe Seele. Ja, also diese Channel News, das ist gerade mal so eine halbe Stunde, wo wir gemeinsam eintauchen in die Energie eben der geistigen Welt, in die Energie der Zeitqualität. Das heißt einfach die Qualitäten, die in unserer Zeit, in dieser Übergangszeit aktiv sind, die betreffen immer uns alle. Es betrifft alle, ob wir sie erwacht Menschen nennen, spirituelle Menschen oder eben noch nicht, spielt keine Rolle. Das sind Energiequalitäten, die sind unumstritten, also für mich zumindest, einfach da und sehr präsent. Je achtsamer wir damit umgehen, je klarer und auch bejahender wir uns auf sie einlassen, umso, das ist jetzt aber nicht ganz konkret so zu verstehen, also umso leichter können wir damit gehen. Damit will ich nicht sagen, dass uns dann einfach alles in den Schuss fällt. Alles wie durch Butter geht. Nein, ich glaube, ein Ja zur Situation und ein erleichterter Umgang damit ist aus meiner Sicht einfach mit weniger innerem Drama in diesem Sinne in Verbindung. Und inneres Drama schwächt. Es schwächt das Immunsystem, es schwächt unseren Körper, es schwächt unsere mentale Stärke und vieles mehr. Also, herzlich willkommen, schöne Seele, zu einer halben Stunde, in der wir eintauchen mit der geistigen Welt eben in diese Zeitqualität. Und ich will jetzt auch gleich mal loslegen, denn ich bin selber sehr gespannt.
was uns eben jetzt der Saint-Germain dann mitzuteilen hat. Und ich lade dich ein, mit mir gemeinsam eben unseren geistigen Freund und Unterstützer einzuladen. Ich mache das so, indem ich wirklich die Augen schließe, tief und bewusst atme. Es wäre schön, wenn du gleich mal mitatmest, ganz tief und bewusst. Und beim Einatmen wirst du weit und groß. Und beim Ausatmen ganz präsent und gegenwärtig. Und fühle, was in dir los ist. Vielleicht physisch wahrnehmbar, was für Gefühle das sind. Einfach wahrnehmen und atmen. Und lächeln. Ach, was gäbe ich drum, wenn ich euch jetzt alle sehen könnte, wie ihr da lächelt. Ich hoffe es doch. Also in meinem Kopf ist es ein tolles Bild. Und ich will mich einstimmen auf den Saint-Germain und nehme dich mit, bisschen sozusagen, ja, in meine Welt. Sei willkommen, schöne Seele. Ich grüße euch, ich grüße dich, du wunderbare Seele. Was für eine Freude dieser Moment mir doch bedeutet. Ich bin Meister Graf von Saint-Germain und du bist wundervoll, geliebte Seele. Wenn Adriana einiges darum gäbe, eure lächelnden Gesichter zu sehen, so gäbe ich wirklich einiges dafür, wenn du dich auch nur eine Sekunde an deine wahre Essenz so wirklich in der Tiefe erinnern würdest, wenn du dich nur einen Moment durch meine Augen sehen könntest. Du würdest so viel verstehen und du würdest dich ganz, ganz vollkommen annehmen, ehren und lieben. Mein Glück, ich muss nichts darum geben oder dafür geben, denn in deinem tiefsten Innersten ist diese Gewissheit. Mag sein, dass du sie manchmal nicht ganz zugänglich hast und dich deswegen verrennst in Gedankenstrukturen, die dir versuchen, das Gegenteil zu erläutern, aber die Wahrheit, deine tiefe, tiefe innere Wahrheit, ist wundervoll, gegenwärtig, präsent und allumfassend. Doch jetzt sind wir in einer heißen Phase. Der Sommer. Nicht nur der Sommer 2023, überhaupt eigentlich immer die Sommerphase bringt nicht nur physische Hitze mit sich, sondern auch eine Möglichkeit, sich dem inneren Wandel bewusst und im eigenen, freudvollen Feuer zu stehen, sich dem Wandel hinzugeben. Und das gelingt gut über Momente der Ausgelassenheit, des Genießens und vor allem in der Natur, geliebte Seele. Diese heiße Phase, kommen wir jetzt aber mal zu dieser gerade, sagen wir mal, gegenwärtigen Zeit bis hin ungefähr zu unserem nächsten Channeling. Es ist mächtig was in der Luft, geliebte Seele. Der Übergang. Der Übergang hält in dir an, das heißt, du bereitest vor, du bereitest dich auf das Neue vor, du richtest dich neu aus, dein Seelenkompass findet das neue Norden sozusagen. Du richtest dich aus auf Liebe. Selbstliebe, Selbstachtung, Vertrauen und vor allem auch auf die neuen Werte, die Respekt,
Hingabe und vieles, vieles mehr mit sich bringen, das dir dient, schlussendlich, geliebte Seele. Wenn du also selbst gerade in einer heißen Phase steckst, wo einfach vieles auf dich einströmt, vielleicht dich auch überrennt oder Dinge aus deinem Innersten hochkommen, wo du nicht so genau weißt, wo du damit hin sollst, dann wisse, jetzt gerade richte ich mich neu aus. Das ist mega, sag dir doch heute. Das ist ein Moment der Einweihung, ein Moment des Übergangs und eben wirklich eben des Übergangs, also diese Zwischenzeit vom Alten bis das Neue beginnt. Dieser heilige Akt des Übergangs ist eine unglaubliche Phase, die in jedem einzelnen Thema, welches du für dich erlöst und heilst, ein gewaltiges Geschenk in sich birgt, nämlich das Geschenk des Erkennens. Dich erkennen. Diese Zwischenspalte, der Übergang, ist eine Pforte. Und über diese Pforte zu schreiten bedeutet, sich wirklich ganz hinzugeben dem, was jetzt ist. Und es kommt nichts mit in die neue Ebene. Es bleibt alles zurück. Was mitkommt, ist im Prinzip ausschließlich deine Erkenntnis und das Bewusstsein, das sich daraus schöpft. Alles Alte bleibt zurück. Deswegen fühlt es sich manchmal auch so endgültig an. Manchmal macht es vielleicht sogar Angst oder eben schürt die alten Ängste in dir. Und es ist schon so, dass gerade jetzt hochsensible Menschen mal wieder sehr unter Schüben von Angst auch leiden können. Deswegen ist ganz wichtig, nehmt sie in eure Mitte. Falls du betroffen bist, finde die Mitte. Geh zu Menschen, die dich unterstützen können. Sprich offen über das, was mit dir geschieht. Da, wo du wahre Freundschaft findest, da wirst du dich ganz und gar platzieren können. Du wirst sehen. Es ist auch wichtig, in diesen Übergangsspalten, Phasen, über die Dinge zu sprechen, über die man eigentlich ungern spricht. Nennen wir sie Trigger. Wenn du irgendwo getriggert wurdest, ist es jetzt in diesem Sommer besonders wichtig, das anzusprechen. Und am leichtesten geht das, wenn du betreffende Person, die dich triggert, vielleicht ganz offen ansprichst und um Hilfe bittest. Ich spreche da jetzt vor allem aber im familiären und im Freundeskreis. Diese Technik anzuwenden im Büro, dazu kommen wir später. Menschen, die dir nahestehen. Wenn du um Hilfe bittest und sagst, ich weiß nicht, wie ich mit diesen Gefühlen umgehen soll. Ich verstehe sie nicht, ich weiß nicht genau, wo sie herkommen, ich möchte sie gerne platzieren, ohne dir weh zu tun damit, ohne dich anzugreifen. Ich versuche gerade über etwas hinauszuwachsen und ich bitte dich, reich mir deine Hand, hilf mir. Wenn du so beginnst, nimmst du deinem Gegenüber schon mal, wie sagt ihr heute, den Wind aus den Segeln oder gibst euch beiden sehr viel Wind in die Segel, um neue Ufer zu erreichen. In dieser heißen Übergangsphase ist das Aussprechen von dem, was mit dir geschieht, ein zentraler Schlüssel, um in die Heilung zu gehen, um da im Neuen anzukommen, um neu zu werden. Du kannst dich im Moment vielleicht in gewissen Lebensbereichen auch wie ein aus der Asche steigender Phönix bezeichnen. Das mögen klitzekleine Anteile in dir sein oder ganz große Themen, das spielt keine Rolle. Vergleiche dich nicht mit anderen und bewerte dich nicht. Bitte, geliebte Seele, bleib bei dir. Mal anders angewandt, Schuster, bleib bei deinen Leisten. Ganz bei dir. Das reicht, das ist wirklich genug. Und da ist schon, und ich weiß, wovon ich spreche, wirklich ausreichend genug los, geliebte Seele. Also vergleich dich nicht. Bleib bei dir. Und eben sprich die Dinge an. Liebevoll, achtsam,
Führe dich, möglicherweise sogar auch noch dein Gegenüber, durch diesen Zirkus der Gefühle. Du wirst sehen, alle Sterne, alle Energien sind für euch. Sind wirklich für euch aufgestellt, sind für dich aufgestellt. Für Heilung, Unterstützung, Klärung und noch viel mehr, was du vielleicht dir heute noch gar nicht erahnen kannst. Du bist gerade in einer Zwischenphase, in der du dich wirklich entpuppst, dich frei machst aus ganz alten karmischen Aspekten. Von der Raupe zum Schmetterling,